Hallo und willkommen zu meinem heutigen Webinar Handelsstrategien für Binäre Optionen, für die Richtige. Mein Name ist Hübner und mehr Informationen zu mir findet man auf dieser Webseite. In diesem Webinar werde ich vor allem darauf eingehen, warum eine gute Strategie nicht zwangsläufig eine Gewinngarantie ist. Das hat noch nicht viel zu tun. Warum oder was genau unter fortgeschrittenem Management zu verstehen ist und die verschiedenen Formen davon. Dann werde ich kurz die verschiedenen Strategien und Funktionsweisen der Strategien vorstellen. Dann geht es darum, dass ich zeigen werde, wie man den Markt richtig einschätzt, also wie man aus den verschiedenen Strategien die richtige wählt oder für eine einzelne Strategie den richtigen Markt wählt. Und schließlich zeige ich noch zwei konkrete Strategien von mir. Das ist eine indikatorbasierende Trendfolgestrategie und eine Breakout bzw. Abprall- oder Bounce-Strategie. Und dann zeige ich noch die praktische Nutzung der Strategien und der Markteinschätzung bzw. der Techniken hier. Und werde dann hier noch gucken, dass ich zeige, wie das alles praktisch genutzt wird. So, kurz zum Risiko. Binäre Optionen bergen ein hohes Risiko. Hier steht das nochmal alles genauer drin. Kommen wir erstmal kurz zu mir. Ich handle jetzt seit fast 8 Jahren binäre Optionen und Forex. Ich habe anfangs recht viel Geld verloren. Seit 5 bis 6 Jahren verdiene ich damit einen Großteil meines Einkommens. Und seit ca. 5 Jahren teile ich mein Wissen mit anderen. Das insgesamt mit kostenlosen Ratgebern und vor allem vielen YouTube-Videos und Live-Trading-Sessions. Auch über YouTube. So. Kommen wir zu dem Thema, zu dem Hauptthema des Webinars. In der Handelsstrategie, die wird definiert die Trading-Regeln oder im Grunde die vor allem den Punkt, wann welche Art der Option, also ob eine normale Option oder eine Touch-Option, beziehungsweise Grenzenoption gehandelt wird. Die Richtung der Option natürlich und den Einstiegszeitpunkt, beziehungsweise die Einstiegsbedingungen, je nachdem, eher die Einstiegsbedingungen bei den meisten Strategien. Und letztendlich die Auslaufzeit der Option. Je nachdem, manche Strategien, die haben auch noch Regeln zum verfrühten Ausstieg aus der Option oder zu anderen Risikomanagementfunktionen. Das ist aber optional und bei den meisten Strategien findet man das eigentlich nicht. Das Problem der Strategie ist, dass die wenigsten Strategien für gewisse dass jede Strategie nur für eine Marktlage gedacht ist. Oder die meisten Strategien wenigstens. Daher ist die vorherige Einschätzung des Marktes wirklich entscheidend. Es lässt sich also die wenigsten Strategien lassen sich wirklich einfach durchhandeln, sondern man muss schon wirklich aufpassen, zu welchem Zeitpunkt und in welchem Markt man eine Strategie handelt. Das ist der Hauptgrund, warum viele Anfänger damit Probleme haben oder Strategien oft erstmal gut funktionieren und dann kommen eine ganze Menge Fail-Trades oder verlorene Positionen und daraufhin wird dann oft die Strategie weggeworfen und eine neue genommen. Daher ist es wichtig, dass man die Funktionsweise der Strategie kennt. Es ist außerdem wirklich ein guter Tipp, dass man wählerisch ist. Lieber man gewinnt 2 Trades am Tag, als dass man 5 gewinnt und 3 verliert. Da sollte man sich wirklich in Zaum halten und gucken, dass man lieber ein paar Trades macht und nicht wild drauf lostradet. Wie gesagt, gerade bei Anfängern habe ich es oft erlebt, dass sie die Strategie suchen, die immer funktioniert und bei der sie eben nicht einschätzen müssen, wie der Markt funktioniert. So eine Strategie habe ich bisher selbst nicht kennengelernt in meinen 8 Jahren, sondern es ist wirklich wichtig, dass man guckt, wann eine Strategie funktioniert und wann nicht.
Wie gesagt, oft wird eine Strategie, oder ich habe selbst Strategien, die anfänglich gut waren, dann nach einer Weile weggeworfen, weil so eine ganze Reihe von Verlusten produziert haben. Nicht zwangsläufig nur 3, sondern meistens mehr. Bin später wieder zu einer der ersten zurückgekommen, um die wieder zu nutzen und habe die dann für mich optimiert. Also daran sieht man, dass es nicht die Strategie ist, sondern dass die Anwendung der Strategie oft ist. Der zweite Faktor, der auch entscheidet, ob man mit der Strategie gewinnt oder auch nicht, also auf Dauer Gewinne macht, ist vor allem das Money Management. Das ist der entscheidende Faktor, der das Handeln oder das Trading vom Glücksspiel unterscheidet. Wenn man da nicht darauf achtet und sich nicht vor allem an sein eigenes hält oder auch ein schlechtes benutzt, dann hat es zur Folge, dass man auf lange Sicht sein Geld wahrscheinlich verlieren wird. So, aus dem Punkt gucken wir uns jetzt erstmal das Money Management an. Das definiert erstmal, wie viel in einer Position gehandelt wird. Als Grundregel gilt im Grunde, dass man niemals mehr als 5%, besser nur 1 oder 2% des kompletten Kapitals gleichzeitig handeln sollte. Damit würde ich dazu raten, das nicht auf mehrere Positionen aufzuteilen, wenn möglich. Neben der Grundregel gibt es nochmal 4 Ansätze dazu, so 4 Hauptansätze. Das ist einmal das feste Betrag pro Position, also man definiert einmal einen Betrag und den handelt man immer pro Position, erhöht ihn nicht, man verringert ihn nicht. In diesem Fall könnte man zum Beispiel bei 1000 Euro Kapital einen Betrag zwischen 1 bis 50 Euro, 10 bis 50 Euro, Entschuldigung, also zwischen 1 und 5% pro Position handeln. Wenn man natürlich 50 Euro nimmt, dann sollte man nur eine Position gleichzeitig laufen lassen. Außerdem ist es sinnvoll, den Betrag immer mal wieder anzupassen. Einfach um Verluste, die eingetreten sind, mit zu reflektieren in der Positionsgröße. Und vor allem auch um Gewinne zu maximieren, wenn man über sein Kapital kommt. Das nächste Money Management wäre, dass man in regelmäßigen Abständen einen prozentualen Betrag ausrechnet. Also zum Beispiel, dass man jeden Tag am Anfang des Trading-Tages 1% ausrechnet und das dann jedes Mal im Trade handelt. Das hat den Vorteil, dass wenn man gewinnt, man eben schneller gewinnt, also mehr Geld gewinnt. Der Nachteil ist allerdings, dass wenn man Verluste macht, dann macht man immer größere Verluste, beziehungsweise man macht kleinere Verluste, man holt aber den Investitionsbetrag langsam mal wieder auf, den verlorenen. Das ist hier ein Nachteil. Beim nächsten Money Management, beim Reinvestieren. Bei der Variante wird der Gewinn im Falle eines Gewinns in der nächsten Position auf die Position aufgeschlagen. Da sollte oder muss eine maximale Anzahl definiert werden. Meistens ist es zwischen 1 bis 3. Anfangs würde ich mit 1 auf jeden Fall anfangen, wenn man das nutzen will. Wird der letzte Trade gewonnen, dann wird der Investitionsbetrag wieder auf 0, also auf den Ausgangsbetrag zurückgesetzt. Wenn man hiermit Gewinne einfährt, vor allem in Gewinnserien, dann macht man damit ein bisschen mehr Gewinn. Man muss eigentlich aufpassen, wenn die Zahl zu hoch gesetzt ist, dann führt es auch zu Verlusten. Oder zu großen Verlusten. Zwar nicht zu großen Verlusten, aber es macht den Gewinn wieder zunichte. So, kommen wir zur letzten und gefährlichsten Variante. Die würde ich persönlich auf jeden Fall von abraten. Vor allem auch, weil sie die Grundregel, die 5%, nicht beachtet. Beim Verdoppeln oder Martingale wird im Falle des Verlustes die Investition so weit erhöht, dass im Falle eines Gewinns der Verlust, alle vorhergehenden Verluste plus ein kleiner Gewinn zurückgewonnen wird.
Das Problem ist hier, dass hier sehr schnell sehr große Summen erreicht werden können und das Konto schnell leer ist. Wenn man hier mal guckt, habe ich hier ein kleines Beispiel nur mit einem Euro pro Position, also mit einem Euro Startposition. Da wäre man bei der 9. Position schon bei 360, wobei man bedenken muss, dass alle anderen Beträge noch hinzugeaddiert werden zur Komplettbelastung des Kontos. Und hier ist jetzt noch kein Gewinn drin. Also ich habe jetzt nur so gerechnet, dass gerade so der Verlust aufgehoben wird. Und wie gesagt mit einem Euro pro Position. Jetzt werden viele denken, gut, 9 Positionen im Stück verlieren, kommt nicht vor. Leider ist es doch der Fall, das kann durchaus passieren. Wenn man das macht, dann sollte man das auf jeden Fall zeitlich begrenzen und es nur ein paar Stunden machen, beziehungsweise nur eine gewisse Anzahl Trades, ein paar Tage, je nachdem, 100 Trades lang oder wie auch immer. Man sollte das aber nicht zum Standard machen. Ich rate, wie gesagt, generell davon ab. So, kommen wir kurz zum Überblick über die verschiedenen Strategieformen. Da haben wir einmal die Trendfolgestrategie. Das ist so eine meiner Hauptstrategien. Die Strategie geht davon aus, dass ein Trend sich weiter fortsetzt und versucht, einen Trend zu finden und innerhalb dieses Trends einen guten Einstieg zum Handeln. Bei der Trendwende oder auch Bewegungswende, je nachdem in welchem Maßstab man die handelt, wird auf das Ende eines Trends gewartet und es wird versucht, der Beginn der Gegenbewegung oder des Bewegungswechsels zu nutzen, um dort zu handeln. Die bringt eventuell einen besseren Einstieg als die Trendfolgestrategie. Oft sind die Trades etwas ähnlich. Wenigstens wenn die Trendwende als Bewegungswende gehandelt wird, also in einem kleineren Zeitrahmen als verglichen der Trendfolge. Allerdings bringt es auch schneller Fehltrades. Die Bounce, Abprall oder Seitwärtsstrategie ist eine Strategie, in der der Seitwärtstrend gehandelt wird. Also es wird, wenn der Preis sich eher seitwärts bewegt, das heißt eher im Zickzack, dann kann man diese Strategie nutzen und eigentlich wird hier das Abprallen der Grenzwerte gehandelt. Die zeige ich später noch. Bei der Breakout-Strategie, das ist das Gegenpart zur Bounce, wird das Ende eines Seitwärtstrends gehandelt. Es wird also gewartet, bis der Preis aus eben dieser Range ausbricht und das wird dann gehandelt. Beim News Trading oder anderen fundamentalen Strategien werden die Wirtschaftsnachrichten genutzt, beziehungsweise Wirtschaftsereignisse. Gerade bei den Aktien zum Beispiel sind es auch oft Firmenveröffentlichungen oder Firmennews, Firmenbilanzen und so weiter. Das würde hier auch einfallen. Man kann die ganzen nochmal unter der Analysemethode unterscheiden. Das wäre zum Beispiel die technische Analyse, also die Analyse des Marktgeschehens mit Hilfe von Indikatoren, die im Grunde wiederum auf Wahrscheinlichkeiten basieren. Die fundamentale Analyse, das ist die Analyse und die Einschätzung von Wirtschaftsveröffentlichungen, beziehungsweise das Abwägen von Angebot und Nachfrage und auch die Psychologie der Trader insgesamt. Und die Markttechnik ist eine Sonderform der technischen Analyse. Hier werden die fundamentalen Aspekte versucht mit einzubringen. Beispiele dafür wären zum Beispiel Trendlinien, Fibonacci und so weiter. Also wie gesagt nochmal, wichtig zu wissen ist, für welche Situation ist die Strategie gedacht, die ich handeln will. Wie erkenne ich die Situation? Oder auch von der anderen Seite betrachtet, welche Strategie nutze ich für welche Situation? Also wenn wir vom nicht bewegten Markt absehen, also vom Markt ohne Bewegung oder mit sehr wenig Bewegung, dann gibt es fast für jeden Markt eine Strategie oder gibt es für jeden Markt eine Strategie.
Hier nochmal kurz die verschiedenen Strategieformen und die dafür geeigneten Trends. Trendfolge ist klar. Dazu passt der Trend. Hier sollte also ein Trend gehandelt werden. Die Trendwende ist für das Ende des Trends geeignet, also auch für Trends. Teilweise aber auch ein Seitwärtstrend ganz gut, wenn auch nicht dafür gedacht. Die Seitwärtsstrategie ist für Seitwärtstrends gut. Außerdem kann hier das sogenannte Hedging genutzt werden, also dass zwei gegenläufige Positionen mit langer Auslaufzeit gehandelt werden. Dadurch kann man seinen maximalen Verlust verringern natürlich und den maximalen Gewinn erhöhen. Für die Breakout-Strategie ist das Ende des Seitwärtstrends. Oder hier gehen auch Seitwärtstrends mit wenig Bewegung, da die beim Breakout dann meistens die Bewegung aufnehmen. Beziehungsweise bei wenig Bewegung ist der Breakout besser zu erkennen. Die News-Trading-Strategien und fundamentale Strategien, die sind generell zeitlich abhängig. Die Wirtschaftsnachrichten, die haben im Moment der Veröffentlichung den Einfluss auf den Markt und danach auch schon bald nicht mehr. Wie schon gesagt, es ist für jede Strategie notwendig, dass sich der Markt bewegt. Desto mehr Bewegung, man kann nicht sagen, desto mehr Bewegung, desto besser, aber es sollte schon eine gewisse Bewegung am Markt sein. Die sollte aber auch nicht allzu zackig sein, das zeige ich dann gleich noch live. So, wie gesagt, um die richtige Strategie zu wählen, muss man den Markt richtig einschätzen. Natürlich sollte man erstmal eine Einschätzung der Augenmaß vornehmen und sich demnach einen Markt aussuchen, der zu seiner Strategie passt oder zu seinen Strategien passt. Zusätzlich sollte man aber auf jeden Fall Trendlinien bzw. Widerstände und Resistenzlinien nutzen. Beziehungsweise je nach Vorliebe kann man auch technische Indikatoren nutzen, um den Trend deutlicher zu erkennen und auch schon die Trendstärke ein bisschen einschätzen zu können. So, kommen wir erstmal zu, woran man einen Trend eigentlich erkennt. Erstmal besteht ein Trend aus Impulsbewegung, die verläuft in Trendrichtung, und aus Korrekturbewegung, die verläuft gegen Trendrichtung. Ein Aufwärtstrend weist aufeinanderfolgende ansteigende Hochs auf und Tiefpunkte auf. Zeige ich gleich auch nochmal. Und ein Abwärtstrend aufeinanderfolgende abfallende Hoch- und abfallende Tiefpunkte. So, wir haben hier jetzt ein schönes Beispiel vom Aufwärtstrend. Man sieht hier mit den waagerechten Linien habe ich die Tiefpunkte und Hochpunkte markiert. Die sind hier im Grunde ansteigend. Geht immer mal einer dazwischen. Das ist genau das Ende der Gegenbewegung. Also wir haben von hier das erste Tief, hier das zweite Tief. Das ist schon mal höher. Hier haben wir dann das erste Hoch und das zweite Hoch. Das sind auch ansteigend. Dieses Tief zu diesem Tief ist abfallend. Dieser blaue Strich ist die Gegenbewegung. Wir sehen, dass die Gegenbewegung, der blaue Strich, kleiner ist, einen kleineren Höhenunterschied überwindet als der rote Strich, die Aufwärtsbewegung, die Impulsbewegung. Wir sehen hier schon wieder die Impulsbewegung, gefolgt von einer kleinen Abwärtsbewegung. Wieder Impuls, gefolgt von einer kleinen Korrektur. Und so weiter. Impuls, Korrektur, Impuls, Korrektur. Und auch immer wieder die ansteigenden Tiefpunkte und Hochpunkte. Beim Aufwärtstrend sind die Tiefpunkte, die ansteigenden, das Entscheidendste. Der perfekte Aufwärtstrend hat eigentlich die ansteigenden Tief- und ansteigenden Hochpunkte. So. Kommen wir zu den Trendlinien und Widerstandslinien. Bei den Support- und Resistance-Linien bzw. Widerstand- und Unterstützungslinien und Trendlinien handelt es sich um die wichtigsten Werkzeuge meiner Meinung nach zum Erkennen von Trends und Seitwärtsphasen.
Support und Resistance werden von Hochpunkt zu Tiefpunkt gezeichnet, von Hochpunkt zu Hochpunkt oder von Tiefpunkt zu Tiefpunkt gezeichnet. Und sie verlaufen waagerecht im Chart, während Trendlinien in einem Winkel verlaufen, beziehungsweise die Richtung des Trends verlaufen. Kommen wir zuerst zu den Widerstandslinien und Unterstützungslinien. Generell markieren diese Linien Preislevel oder Preisgebiete besser, an denen der Kurs eine Unterstützung erfährt, beziehungsweise einen Widerstand. Die werden waagerecht gezeichnet, von einem markanten Tief zu markanten Tief oder markanten Hoch zu markanten Hoch. Und im Idealfall werden mehrere markante Hochpunkte oder markante Tiefpunkte verbunden. Je öfter die Linien in der Vergangenheit den Preis berührt haben, desto stärker ist der Einfluss auf den Kurs. Oder desto wichtiger sind die Linien. Nehmen hier zum Beispiel ein Beispiel. Da haben wir hier eine Unterstützungslinie, die liegt immer unterhalb des Preises. Die habe ich hier gezeichnet, also hier so an dem Gebiet. Dann haben wir hier die dazugehörige Widerstandslinie, die ist oberhalb des Preises, hier an den Punkten gezeichnet. Wie wir hier sehen, wird die Unterstützungslinie kurzzeitig nach unten gebrochen. Hier stoppt der Preis nochmal kurz und bricht dann durch beide Linien. Hier haben wir dann in der Seitwärtsphase die nächste Unterstützung und die nächste Widerstandslinie, die auch hier oben wieder gebrochen wird. Und hier sieht man jetzt, dass die gebrochene Widerstandslinie, nachdem sie gebrochen wurde, vom Preis als Widerstandslinie akzeptiert wurde, sag ich mal, oder genutzt wird. Hier und hier. Hier oben gibt es dann den nächsten Druck, der darüber liegenden Widerstandslinie und so weiter. Das ist als kleines Beispiel. Ich zeige das auch gleich nochmal live, wenn es anbietet. Kommen wir kurz zu den Trendlinien. Im Aufwärtstrend werden Trendlinien von markantem Tiefpunkt zu markantem Tiefpunkt gezeichnet. Das zeige ich auch gleich nochmal. Und im Abwärtstrend von markantem Hoch zu Hoch. Oft werden auch gerne beide Linien gezeichnet, unabhängig von der Trendrichtung. Das wird dann Trendkanal genannt. Das hat den Vorteil, dass es noch die wahrscheinlichen Umkehrpunkte der Gegenbewegung zeigt. Oder die Range, in der sich der Preis bewegen wird. Beim binäre.com Webchart sind Trendlinien leider nicht verfügbar. Allerdings in der MetaTrader 5 Software, die ich auch dringend anraten würde eigentlich. Beziehungsweise auch im MetaTrader 4 natürlich. Hier ist ein Beispiel für eine Trendlinie. Wir haben hier einmal den übergeordneten stärkeren Trend eingezeichnet. Diese kleinen Linien, ich hoffe, man kann die gut sehen, die schrägen, sind kleine Trendlinien mit weniger Einfluss. Hier habe ich nochmal die entsprechenden dazu, also die passenden Unterstützungs- und Widerstandslinien gezeichnet. Und dann sieht man auch schon, wie sich durch das Linienzeichen die Trends im Grunde schon selbst markieren. Mehr oder weniger. Auch das zeige ich gleich nochmal im Live-Chart. Kommen wir zu meiner Trendfolgestrategie. Die ist vor allem sehr gut für gleichmäßige Trends geeignet. Generell für Trends, gleichmäßige Trends sind die besten Trends, die dazu geeignet sind. Allzu starke Bewegungen vermeide ich lieber. Und allzu wenig Bewegung ist auch nicht gut. Als Indikatoreinstellung habe ich SMA, also einen normalen gleichen Durchschnitt mit Periode 14 und einen normalen gleichen Durchschnitt mit Periode 27. Außerdem Stochastik-Oszillator mit 533 im MetaTrader.
Als Auslaufzeit nutze ich das 2- bis 4-fache des Zeitrahmens, beziehungsweise bei starken Marktbewegungen auch etwas weniger. Bei wenig Marktbewegungen handle ich generell größere Auslaufzeiten. So, jetzt schauen wir uns die Handelsbedingungen für eine Call-Option an, also für eine Option auf steigende Kurse. Dazu muss der schnellere SMA, also der 14er, höher liegen als der langsame. Das hier ist der schnelle, das ist der grüne. Das hier ist der langsame, da liegt also hier drüber. Die Stochastik sollte sich unter 50 befinden. 50 wäre die Linie. Hier ist die Stochastik zu dem Zeitpunkt, also die ist auch unter 50. Und außerdem sollte die Stochastik die Signallinie nach oben kreuzen. Die Signallinie ist die langsamere Linie in der Stochastik. Also die hier ist die Signallinie. Das ist die normale Stochastiklinie. Und hier haben wir die Kreuzung, die der Trade-Einstieg wäre. Wichtig zu wissen ist hier, dass die Stochastik sich bis zum Ende der Kerze noch bewegen kann und die Kreuzung wieder auseinandergehen kann. Hier muss man ein bisschen aufpassen und entweder bis zum Ende der Kerze warten oder aber auf eine wirklich eindeutige Kreuzung warten und die dann handeln. Hier ist nochmal ein Beispiel für eine Put-Option oder mehrere. Wir haben hier wieder den schnellen, gleich den Durchschnitt und hier wieder den langsamen. Wie man sieht, ist der schnelle unter dem langsamen, das heißt, wir sind im Abwärtstrend. Die Stochastik befindet sich über 50. Das heißt, wir haben es hier nur knapp. Wir haben hier wieder die 50er-Linie. Hier nur knapp. Hier aber sehr eindeutig. Hier wieder knapp und wieder eindeutig und nochmal eindeutig. Und haben auch jeweils die Kreuzung nach unten. Und hätten hier auch 1, 2, 3, 4, vielleicht sogar 5 Gewinner gehabt. Kommen wir zur Breakout, beziehungsweise Abwärtsstrategie, oder Seitwärtsstrategie. Dazu ist der erste Schritt, die Support- und Resistance-Level im Chart markieren, also im Seitwärtstrend markieren. Dann auf die Annäherung des Preises warten. Das Preisverhalten bei der Annäherung beobachten am besten. Das gibt uns schon mal ein Indiz dafür, ob der Preis durch die Linie durchbricht oder davon abprallen wird. Beim eindeutigen Durchbruch in die Durchbruchsrichtung handeln. Hier nutze ich meist sehr kurze Auslaufzeiten. Und beim Abprallen ein Trade in die Richtung des Abprallens. Das wäre dann die Bounce-Variante. Optional ist noch, das zeige ich dann live, wenn es sich anbietet. Nach dem Durchbruch oder Abprallen auf eine erneute Annäherung an die Linie, an die Widerstand- oder Resistance-Linie oder Support-Linie zu warten. Und erst das zweite Abprallen oder Durchbrechen zu handeln. Die Auslaufzeit beträgt 1 bis 3 Mal den Zeitrahmen des Charts für das Breakout und 2 bis 6 Mal für das Abprallen. Wenn man das Abprallen als Hedging nutzen will, also mit 2 gegeneinander laufenden Optionen, dann sollte man hier sogar noch ein bisschen mehr nehmen vielleicht. So, wir haben hier jetzt nochmal die Widerstandslinie, die Unterstützungslinie eingezeichnet. Und hier oben Widerstand. Die Linie, die obere Linie habe ich spätestens bei dem, hätte ich gezeichnet. Also ich habe hier die erste Hoch, hier das zweite markante Hoch und hier das dritte. Und die Unterstützungslinie, die hätte ich hier ran festgemacht und vielleicht auch ein bisschen tiefer gezeichnet. Ich habe die hier gezeichnet, noch aufgrund von dem hier oben und noch ein bisschen weiter vorne. Das ist so ein bisschen die Achillessferse der Strategie, dass man das Zeichnen ein bisschen üben muss.
Das ist aber auch gar nicht so wahnsinnig entscheidend, wenn man eine gute Regel hat, was das eindeutige Besprechen angeht. So, wir sehen, hätten wir hier 3 Abpraller gehabt, wenigstens einen davon hätten wir handeln können. Und hier hätten wir auch nochmal einen Abpraller gehabt, den hätten wir auch nochmal handeln können. Auch wenn die Linie hier verlaufen wäre, hier zum Beispiel, wäre trotzdem der Abpraller da gewesen. Hier haben wir jetzt ein schönes Beispiel für einen eindeutigen Durchbruch. Zum einen die lange Kerze. Ich nutze gern noch das Volumen, wenn das Volumen ansteigend ist, bei dem auf sich zubewegen auf die Linie, dann ist das oft ein Zeichen für einen Durchbruch. Und wir sehen hier hinten auch wieder, dass sich hier der Preis auch schon wieder schwer tut, durch die Linie direkt durchzubrechen. So, kommen wir nun zum praktischen Teil. Bei binary.com. Sollten irgendwelche Fragen sein, dann kann man die im Chat stellen, die beantworte ich danach dann noch. So, hier haben wir die binary.com Plattform. Unter Handel findet man die Handelsplattform natürlich. Hier wählt man die zu handelnden Werte, kann man auf Vorauswahl treffen. Ich nehme hier mal die wichtigsten Devisenpaare. Dann hat man hier auf und ab, das sind die normalen Optionen, die normalen binären Optionen. Erreicht, das sind die Grenzenoptionen, also die auf Englisch Touch, No-Touch Optionen, also nur Touch. Und hier haben wir noch die Range-Optionen. Bei den Auf und Ab geht es darum, ob der Preis am Ende der Auslaufzeit über oder unter einem Level liegt. Bei dem Erreicht geht es darum, ob er ein Level über oder unter den Preis berührt innerhalb der Zeit. Und bei innerhalb außerhalb geht es darum, ob der Preis nach der Zeit, am Ende der Zeit innerhalb der Range ist oder außerhalb der Range ist. Meine Strategien sind für die normalen Optionen gedacht. Dann kann man hier bei Laufzeit kann man einmal wählen, ob ich die Laufzeit definiere der Option, also wie lange sie läuft oder wann sie endet. Ich kann außerdem definieren, wann die Option beginnt. Ich muss nicht die Option handeln, die jetzt, also ich muss nicht jetzt sofort einsteigen. Ich kann auch sagen, steigen 5 Minuten ein. Und ich kann bei der Auslaufzeit zwischen Ticks, das ist eine sehr schnelle Form. Das sind nur Marktveränderungen, also jedes Mal, wenn sich der Kurs verändert, ist ein Tick. Minuten, Stunden oder Tage wählen. Also ich habe hier wirklich eine schöne Auswahl. Und ich kann hier wählen, ob ich den Einsatz definiere, ob ich 100 Euro investiere oder ob ich definiere, was ich am Ende bekommen will, wenn ich gewinne. Dann sieht man hier, wie sich hier der Einsatz ändert. Die Auszahlung bleibt gleich. Jetzt ist es genau andersrum. Jetzt ändert sich die Auszahlung. Die Wahl des Einsatzes ist sinnvoller, wenn man, um mit dem Management klarzukommen, einfach, da sich hier ständig ändert, was man investieren würde. So, wir haben hier jetzt das Chart-System bei Binary. Können wir hier wählen, wie lange eine Kerze ist, beziehungsweise eine Einheit. Hier können wir wählen, wie der Chart dargestellt wird. Ich bevorzuge Kerzen. Mit dem Mausrad kann man das rein tun und raus tun. Hier kann man Indikatoren wählen. Dann nehme ich mal einen 14er. Grün.
Und dann noch einen zweiten. In Rot mit 27. So. Dann sieht man hier, dass wir uns hier im Aufwärtstrend befinden. Momentan. Der grüne befindet sich weitgehend über dem roten. Ab und zu wechselt das Kurs, das kommt vor. Ja, generell ist es ein Aufwärtstrend. Hier kann man einen anderen Chart noch mit vergleichen, wenn man das will. Und hier kann man horizontale Linien zeichnen. Um ich zum Beispiel hier Support und Resistance einzuzeichnen. Die würde ich zum Beispiel hier jetzt aktuell hier zeichnen. Genau. Und die Widerstandslinie würde ich hier zeichnen. Das hier ist das erste markante Hoch. Hier ist das zweite. Ich hätte das hier gezeichnet schon. Und hier, sobald es hier ist, dass die Bewegung wechselt, die Richtung. So. So viel erstmal hier zum Chartsystem. Kommen wir kurz zum MetaTrader. Das hier ist der MetaTrader 4. Auch auf Kerzencharts eingestellt. Da findet man die Indikatoren hier an der Seite. Mit 25. So, dann haben wir hier auch die Indikatoren drin. Im Euro, US-Dollar. Hier fehlt noch für die Strategie, für die Trendfolgestrategie fehlt hier noch die Stochastik. Dann nehme ich hier die Schnelle. Und das ist hier auch so eingestellt. Und hier nehme ich unter Oszillatoren auch die Stochastik mit der Standardeinstellung. So. Wenn man hier schön sieht, haben wir recht lange Kerzen, teilweise recht lange Löchten und generell sehr starke Bewegungen in beide Richtungen. Das ist mir schon wieder ein bisschen zu viel an Bewegung. Ich mag es halt gleichmäßig, sage ich mal. Öffnen wir noch mal einen drin. Schwarz. Und glatt. Entschuldigung. Das ist eine etwas optimierte Version der Strategie mit ein paar mehr Indikatoren. Das hier ist zum Beispiel ein ganz klarer Seitwärtstrend im Moment, eine ganz klare Seitwärtsbewegung. Das will ich komplett vermeiden im einen Stundenchart. Hier ist jetzt so eine Sache, da sieht man hier wieder die Gegenbewegung. Also hier die Gegenbewegung zu der Bewegung. Also es lässt auf einen Aufwärtstrend schließen. Ich kann hier ganz schön mal das Zeichen von Trendlinien zeigen.
Dafür mache ich eigentlich die Indikatoren nochmal weg. Ein kleiner Tipp zum Trendlinie zeichnen. Wer sich unsicher ist, wo er die ansetzen soll, der kann einfach mal den Linienchart wechseln und die dann einfach von dem tiefsten Punkt zum nächsthöheren Punkt ziehen im Aufwärtstrend. So zum Beispiel. Und kann dann wieder zurückwechseln. Und da sieht man, ich habe die jetzt von dem Punkt zu dem gezogen. Hier hätte man noch eine Berührung, die hätte man direkt mal das Abprallen. So. Hier hätte man das Abprallen handeln können. Beziehungsweise, wenn man das hier als den ersten Durchbruch sieht, dann ist wie gesagt eine Optimierung der Preisstrategie, dass man nochmal wartet, ob der Preis hier zurückgeht, wie es hier auch tut, und erst beim zweiten Durchbruch, also hier, dann handelt. Diese Preisstrategie für Seitwärtstrends lässt sich auch mit Trendlinien ganz gut nutzen. Dann ist es im Grunde schon eine Trendwendestrategie. Vielleicht mal hier nochmal. Das wäre jetzt zum Beispiel ein geeigneter Markt, um Widerstand und Resistance einzuzeichnen und zu nutzen. Hier ist die Frage. Die erste hätte ich hier gezeichnet, oder hier wahrscheinlich. Einfach weil hier es hier die Aufwärtsbewegung gibt wieder. Letzten Endes würde ich sie dann hier runterziehen, nach dem Durchbruch. Oder auch beide stehen lassen. Ein anderer Tipp ist hier auch, dass man unter Einfügen Formrechteck sich ein Gebiet markieren kann. Also die Linie ist im Grunde nur eine ideelle Darstellung. Weit besser ist eigentlich so ein Gebiet. So. Und dann hätte ich noch eine Widerstandslinie hier gezeichnet. Da haben wir hier auch wieder ein Beispiel für den Durchbruch, für den ersten hier. Und das darauffolgende Abprallen, das recht häufig vorkommt. Auf die Art muss man nicht einen Durchbruch handeln und läuft Gefahr, dass es ein Fehldurchbruch ist, sondern man kann hier wieder auf das Abprallen warten. Das ist insgesamt auf jeden Fall eine ganz gute Optimierung der Strategie. So. Schauen wir mal bei Binary. Ich weiß ja nicht, ob ich die Linien verschieben kann. Die würde ich jetzt nämlich dahin zeichnen und hier einfach mal auf den Durchbruch warten. Wo wir uns im 1-Minuten-Tag befinden, sieht das nicht wirklich insgesamt ist halt recht viel wenig Marktbewegung momentan.
meiner Meinung nach nicht die beste Zeit zum Handeln. Ich bevorzuge da eher so die Zeit von 10 bis oder 9 bis 11. Und mittags nochmal so von 2 bis 4, 5, sowas in den Dreh. Hier sieht man jetzt hier eigentlich 15 Minuten oder sowas handeln müssen. Da habe ich jetzt einen Fehler gemacht. Den Durchbruch. Das hier sieht man jetzt ganz schön, dass wir erst eine kleine Bewegung in Aufwärtsrichtung haben, also in der ersten Kerze. Die zweite Kerze sehr viel größer ist. Das ist ein schönes Zeichen dafür, dass der Trend an Kraft gewinnt oder beginnt. Wenn man sich das Ganze weiter vorne hier anguckt, sieht man das hier genauso. Erst eine kleine Aufwärtsbewegung, dann eine große, die immer größer werden. Und hier beim Abwärts ist es genau das Gleiche. Erst haben wir eine kleine Abwärtsbewegung, eine kleine Kerze und dann immer größer werdende. So. Ich mache es meistens so bei dieser Handelsstrategie, dass ich die erste Kerze abwarte, durchbricht und dann das Hochlevel in dem Fall warte, bis das wieder gebrochen wird. In einem 1 Minuten Zeitrahmen, das heißt, ich würde so 2, 3, 5 Minuten handeln. Im 1 Minuten Zeitrahmen handle ich meistens 5 Minuten. Das ist jetzt eigentlich ein bisschen spät. Im 5 Minuten Zeitrahmen würde ich 10, 15, 20 Minuten handeln und im 15 Minuten Zeitraum ca. 30 Minuten. So, wir kriegen jetzt gleich noch eine Chance. Und so was das Abreihen angeht. Also nochmal zusammenfassen. Bei so einer ansteigenden Preisbewegung kann man schon mal durch Kurs reingehen, oder mache ich das zumindest. Ansonsten warte ich auf den Durchbruch und auf den Bruch des Hochlevels davon. Also die Kerze hier hat durchbrochen. Das heißt, dieses Level wäre mein Einstieg gewesen. So, das ist die eine Variante. Die sichere Variante ist, dass ich auf den Durchbruch warte, wie ich es jetzt schon getan habe, ohne zu handeln. Und jetzt darauf achte, ob der Preis wieder nach unten durchbricht. Dann handle ich eine Option nach unten. Oder ob er das Level nur berührt und wieder nach oben steigt, dann handle ich nach oben. Auch hier nutze ich die gleichen Bestätigungen. Ich warte auf die nächste Kerze nach dem Durchbruch oder Abprallen und auf den Bruch des entsprechenden Levels. Das Ganze gibt es auf meinem YouTube-Kanal nochmal ausführlich erklärt mit mehreren Beispielen. Das ist insgesamt ein bisschen verwirrend. So. Die Kerze hat jetzt das Level berührt. Heißt, ich warte jetzt entweder, dass das Hoch der Kerze nach oben gebrochen wird, dann handle ich nach oben. Genau. Ich habe jetzt eine Auslaufzeit von 5 Minuten gewählt. Wie gesagt, im 1 Minuten Zeitrahmen handle ich meist ein bisschen mehr.
Den wir hier unseren Einstieg. Sieht soweit ganz gut aus. Wenn soweit irgendwelche Fragen sind, wie gesagt, die gerne im Chat posten. So, jetzt noch zu kurzen Anmerkungen am Ende. Hier findet man hier unter Shop, findet man binary.com Shop. Das findet man unter anderem auch viele kostenlose Strategien und noch den MetaTrader 5. Es gibt hier eigentlich auch noch T-Shirts. Interessanter finde ich Bücher. Beziehungsweise man findet hier auch automatische Handelssysteme. Ich habe davon noch keins probiert und kann nicht sagen, ob die das taugen. Das hier zum Beispiel eins, und das hier ist eins, das hier auch, glaube ich. Da kann ich nicht genau sagen, ob das sinnvoll ist. Aber eine Erwähnung wert ist es, denke ich. So, das ist jetzt ein schönes Beispiel für einen wirklichen Ausbruch. Wie gesagt, hier auf den ersten Durchbruch warten, auf das Zurücksetzen warten, ob der Preis das Level durchbricht, also wieder zurück durchbricht oder wieder abhalt und dann dementsprechend handeln. Und die Option läuft jetzt noch 1 Minute und 50 Sekunden. Also das sieht ganz gut aus. Hier jetzt mal eine ähnliche Situation gehabt. Im Euro US-Dollar. So, sieht immer noch gut aus. Hier sieht man jetzt die Korrekturbewegung zu der Impulsbewegung, wie vorhin beschrieben. Recht schön. Hier sieht man es auch nochmal recht schön. Wer das noch ein bisschen vertiefen will, dem rate ich dazu, sich mit der Elliott-Wellentheorie zu beschäftigen. Die beschäftigt sich doch mal mit der Abfolge von Impuls- und Korrekturwellen und von den Verhältnissen zueinander. Und unter anderem erklärt sie, warum man so gern in einen Trade einsteigt und ganz sicher einen Trend erkennt und dann genau in dem Moment wechselt der Kurs und der Trade geht verloren. Das ist ganz gut erklärt mit der Elliott-Wellentheorie. So. Die Option ist als Gewinner ausgelaufen. Das war also ein Erfolg. So viel zu dem Live-Teil heute. Wer mehr über das Handeln von binären Optionen, Handelsstrategien und so weiter erfahren will, dem will ich gerne 2 kostenlose Kurse von mir empfehlen. Das erste ist binäre Optionen handeln mit System. Das ist ein kostenloses E-Book und ein Newsletter dazu. Unter anderem findet man darin meine Trendfolgestrategie, die optimierte, die man vorhin kurz gesehen hat, mit Templates. Das richtige Money-Management, gut, das hatten wir heute auch schon. Über die häufigsten Fehler vermeidet und welche das sind. Tipps, also weitere Tipps zu binären Optionen und immer mal wieder Erfahrungsberichte. Zum Beispiel zu den Trading Networks wie Trade for Me und so weiter habe ich da Berichte gemacht. Das Ganze kann man kostenlos finden
unter http:// binäre Optionen Strategien.de, wobei binäre Optionen mit AE geschrieben wird. Ich hoffe, man kann das halbwegs sehen. Wenn man hinten noch einen Slash-Block ansetzt, dann findet man noch zusätzliche Artikel und Informationen von mir, auch ohne Anmeldung. Das nächste ist meine 60-Sekunden-Strategie. Hier zeige ich das eigentliche Problem beim kurzfristigen Handel mit binären Optionen auf und dazu auch die Lösung. Das ist eine Sache, die wird oft übersehen bzw. nicht drüber nachgedacht. Außerdem zeige ich meine dementsprechende Strategie für 60 bis 300 Sekunden Optionen. Gehe aber auch auf die Gefahren beim kurzfristigen Handel ein. Das ist mitunter das risikoreichste bei binären Optionen. Und zeige noch ein bisschen was generell zum Umgang mit binären Optionen. Das kann man kostenlos bekommen unter http:// 60 Sekunden binäre Optionen, auch wieder mit AE geschrieben, .info. So. Wenn Sie Fragen haben, dann jetzt den Chat noch nutzen, um die zu stellen. Ich werde die jetzt gleich beantworten. Generell, wer das Live-Trading verpasst hat, der kann hier in meiner Facebook-Gruppe auch Antworten von mir bekommen. So. Schaue ich mal nach Fragen. Also hier kriege ich gedacht, dass es mit den Indikatoren zu schnell war. Es tut mir leid. Es gibt hier Aufnahme auf YouTube auf jeden Fall von dem Webinar, soweit ich weiß. Und man findet hier in dem Blog auch nochmal die ganze Sache, glaube ich, erklärt, wenn ich es richtig verstehe. Also sowohl Trendlinien und Support und Resistance, als auch die Indikatoren, die verschiedenen Indikatoren nochmal erklärt und auch die Nutzung von Indikatoren und auch die Strategie findet man unter der Adresse. So. Das nächste Webinar von mir gibt es Dezember. Das Thema ist noch nicht ganz klar. Wird aber nochmal mehr auf die Charttechnik eingehen und dann auch nochmal mehr auf die einzelnen Indikatoren und die Nutzung von Indikatoren. Ich bedanke mich soweit fürs Zuschauen und hoffe, ich konnte dem einen oder anderen ein bisschen helfen. Und wer will, der sieht mich wieder im Dezember.